Galaxy. Wenn ich die zuerst mal sehe, egal ob zu Bern oder keine Ahnung, fuck, Gott, ich hab das Handy angeschossen. Egal ob zu Bern, da bekommst du das Ei. Oh, Ebola. Ich hoffe. Boah. There's no place I'd rather be. Ciao, der geile Böck, hier ist der frittierte Lersu zu meinem ersten Video. Ja, ich habe jetzt ein bisschen gestagelt, der Cape. Ja, sind halt wir Berner, wir sind halt relativ langsam, was so Klischees natürlich angeht. Und ja, das ist mein erstes Video hier auf diesem Kanal, frittierte Lersu. Ja, ich wollte mir in diesem Video ein bisschen vorstellen, wie gesagt, das ist das erste Video. Ja, ich bin Schweizer, Berner natürlich, so wie es sich gehört für die Hauptstadt. Und schon mal vorweg, Bern hat schon mal ganz so klar voll ganz verdient Hauptstadt sein. Es ist halt Bern und ja, kein Wunder, wenn ich hier bin. Gut, wenn ich hier bin, sollte eigentlich Zürich die Hauptstadt sein, aber trotzdem. Im Real-Life-Leben bin ich Verkäufer. Ich tue gerne Sachen verkaufen, also bin wirklich einer, der beratet, Kunden beratet und so weiter. Darum bin ich in echt so jemand, der gut reden kann. Bin aber, was so, sag ich mal, neue Bekanntschaften angeht, sehr, sehr schüchtern. Darum, wenn ihr mich mal würdet sehen, was eh nicht wird passieren, einfach ansprechen, ich blase nach den einen oder je nachdem, könnt mich anlängen, wir gehen zusammen Kühe melken, eigentlich das, was Schweizer machen, Käse herstellen, so solche Sachen. Ja, wieso fange ich mit YouTube an? Wieso fange ich mit YouTube an? Das kann ich euch ganz so klar einfach beantworten. Ja, ich habe immer schon ein Studio, man sieht es hier. Das kräschelt es auch im Video. Rode Mic, also ich bin wirklich, oder einfach wirklich, sage ich mal, die Methode ist zwar meistens für Gaming ausgelegt, gut, das Rode ist jetzt ein bisschen übertrieben für Gaming, aber wegen dem habe ich einfach gesagt, ja, ich habe schon immer Bock gehabt, YouTube zu machen, mir hat die Motivation gefehlt. Und jetzt kommt ein ganz wichtiger Punkt, und zwar der Mark Galaxy. Kennen vielleicht ein paar, vor allem was so Schweizer angeht, das ist ja, ich glaube, 6'000, 7'000 Abonnenten, also pff, schon ein bisschen viel da. Vor allem für Schweizer Verhältnisse. Und ja, da schaue ich halt regelmäßig auch von den Videos her. Also der macht sehr, sehr gute, vor allem was Qualität und so weiter, Schnitt und so, das hat mich voll ganz überzeugt. Und ich gesagt, Alter, so wollte ich auch sein. Nur ein anderes Genre, so, oder Branche, oder je nachdem, was man das hat. Und ja, der Mark Galaxy hat das Video gemacht, also an dich, merci vielmals, Schatz. Ich komme irgendwie, ich glaube, du wohnst zu Thuner nach, ich komme dir mal rein blubbern, kurz auf die Knie oder so, irgendwie, oder ich komme ein bisschen Kühe melken und dann kommst du zu mir, das sehen wir dann. Ich kann ja noch irgendwie Flavu oder so schreiben. Ja, wegen dir habe ich, oder sage ich mal, habe ich die Motivation bekommen, hier mit YouTube anzufangen, weil Facecam habe ich mir eh schon lange geholt gehabt. Keine Ahnung, einfach, wo ich dachte, ja, vielleicht braucht man es mal. Und jetzt ist halt der Fall, weil ich halt auch, vor allem jetzt zu euch Zuschauer, oh, Ebola. Zu euch Zuschauer möchte ich eine Bindung aufbauen. Also jetzt natürlich nicht eine so eine Bindung, sondern einfach eine gute Bindung. In dem Sinn finde ich es persönlicher mit Facecam, ich finde es auch besser, ich schaue eh selber persönlich schaue ich viel, viel lieber Videos, wo eben mit Facecam oder wo man eben den YouTuber selber sieht oder einfach, keine Ahnung, das ist irgendwie eine Ebene, die irgendwie auch viel, viel besser ist oder persönlicher ist, die ein bisschen besser ankommt, finde ich. Und darum habe ich gesagt, ja, ich will von Anfang an schon mit Facecam und darum seht ihr hier meine geile, lauchige Fiege. Wie gesagt, ich glaube, ja, du hast mich einfach motiviert und zwar hast du, Mark Galaxy, hast du mir oder hast du ein Video gemacht oder darüber redest, dass man, vor allem in der Schweiz, wo eben YouTube und so weiter mit diesen ganzen Sachen, sage ich mal, noch ein bisschen drin liegt, wenn man jetzt mal so Deutschland anschaut, dass halt echt, wenn man mit der Kamera rumläuft und mit der Kamera selber redet, halt sehr komisch vorkommt. Also das könnte jetzt hier auch behaupten, meine Mehr denkt auch, was ist das, was habe ich für ein behindertes Kind? Ja, ich rede hier grundsätzlich mit der Kamera. Ist grundsätzlich echt wirklich hure verrückt. Ja, aber es ist halt einfach so, sage ich mal, wenn man das machen will. Und darum mache ich so, weil es macht mir Spass. Ich habe früher YouTube gemacht, aber mehr, sage ich, Meinungsarten technisch. Also mehr so, sage ich mal, Kuchen-TV ist mal so ein Stichwort, jetzt natürlich nicht so Rape oder halt einfach, sage ich, so provokant, aber auch so ein bisschen mit dem Humor. Und der Humor, der halt der Kuchen-TV hat, werde ich auch in meinen Videos bei, oder reinbringen. Und das ist eben geil. So, jetzt bin ich ein bisschen abgeschweift, ist ja gleich. Der Mark Galaxy hat auch, wie gesagt, ein Video gemacht, wo er halt auch nachher darüber geschrieben oder halt darüber gesagt, Wegen seinen Haaren, dass er ist go Haar schneiden, nachdem dass er eine lange Zeit nicht mehr war und alles. Und jetzt Alter. Und du hast schon gesagt, alle Schweizer YouTuber sollen ein Video darüber machen. Vielleicht ist es am einen oder anderen aufgefallen, ich habe wieder die Haare geschnitten. Ist wieder ein bisschen kürzer als vorher. Also ist immer noch nicht kurz, kurz, aber halt ein bisschen kürzer. Ach komm, hab die Fresse, komm einfach auf den Punkt. Jedenfalls könnt ihr mal in die Kommentare schreiben, wie ihr meine Frisur findet. Oder wenn sonst YouTuber zuschauen, dann könnt ihr sonst ein Video machen, wo ihr eure Meinung zu meiner Frisur sagt. Ich würde sagen, Alter, Bro, komm, ich will dich fisten, keine Ahnung, ich irgendetwas machen. Also du siehst, du bist Jacques Coussel, Louis Vuitton, also du bist einer von den Höheren, was das angeht. Also jeder, der mich kennt, weiss, dass ich jetzt gerade ein bisschen am Schlimmen bin, weil, hallo, ich brauche etwas für die Titel ins Thumbnail zu packen, ich brauche ein bisschen Clickbait. Darum habe ich auch Kuchen TV erwähnt, also so ehrlich bin ich. Nein, also eventuell kennen mich ein paar von meinem Instagram, sage ich mal, Meme-Seite. Ja, dort eine Meme-Seite, die heisst Frittierte Eier. Vielleicht mache ich dort mal drauf, dass ich YouTube mache und ein paar wollen schauen. Ich denke es eher weniger, dass mich jemand von der kennt. Aber ja, wäre ich auch noch tätig auf Instagram. Wäre auch unten verlinkt, könnt auch gerne vorbeischauen. Ja, das bin ich, was habe ich noch aufgeschrieben? Ja, also wirklich, was kann ich noch sagen? Ich kann noch aufstehen hier, das bin ich, das ist meine Hütte, das ist mein Zimmer. Ich weiss, ich hätte aufräumen, aber glaubt mir, ich überhaupt nicht, was so angeht, aufräumen, das scheisst mir aus, darum liegt da hinten nachher irgendwie ein bisschen alles rum. Ah, was ich noch vergessen Smart Galaxy. Wenn ich dich zuerst mal sehe, egal ob zu Bern oder keine Ahnung, fuck, oh, ich bin das Handy angeschossen. Egal ob zu Bern, da bekommst du das Ei. Keine Ahnung wieso, das habe ich meiner Lehrerin geklaut, die, keine Ahnung, die stellen irgendwie so einen Osterbaum auf, als wäre Weihnachten. Und dann mein Kollege hat so am Baum geschissen, geklaut und mir gegeben. Und ja, keine Ahnung, ich habe jetzt das Ei, ich bin irgendwie noch, keine Ahnung, ich es noch ein bisschen verzieren, extra für dich. Und ja, soll ich sagen, irgendwie mit dem Zeug. Ja, ist jetzt ein kleines Durcheinander gewesen, was das angeht. Das ist mein erstes Video. Giele, Mädchen, Frauen, weiss nicht was, alles die, die es anschauen, dann, wenn sie es anschauen. Alles, was ihr möchtet, könnt gerne eure Meinung drunter kommentieren. Ich diskutiere gerne mit euch. Vor allem was so Schweizer Sachen, sag ich mal, mit Käse, Melken und so Zeug, da bin ich voll ganz dabei. Also ich bin einer. Vor allem auch mein Kollege, mit dem werde ich ja so Gameplay testen, ich vielleicht mal etwas aufnehmen. Also wir sind wirklich so das Stream-Team, was so Sprache angeht. Also mir ist nur da vom Melken, aber das kommt ja alles noch. Ja. Das war mein erstes Video gewesen. Ich hoffe, boah. Ich hoffe, es hat euch gefallen, der geile Böck, und ja, bis ein anderes Mal. Alle! Ciao, der geile Böck, und hier bin ich noch heute einmal wieder vom Schnitt von meinem Tischli aus und ja. Was ich habe vergessen zu sagen, ist halt noch einmal Mark Galaxy. Also ja, das paar Mal habe ich ja ihn erwähnt, also falls du das Video siehst, du bist ein geiler Siech. Mir einfach nur sagen zu deiner Frise. Ich habe so mal so getragen oder einfach so in dieser Länge, darum finde ich, oder sag ich mal, das verbindet uns natürlich ein bisschen. Nein, Spass, was ich eigentlich nur wollte sagen, also ich wollte nicht irgendwie schleimerisch wirken oder irgendwie nur, weil ich ja heute ja gesagt, wegen dem Thumbnail und so, ich das nur klarstellen. Halt nicht, dass ihr das falsch versteht, aber ich vertraue euch natürlich ganz und klar zu. Einfach nur die Möglichkeit wollen nutzen, euch Merci zu sagen. Natürlich auch Mark Galaxy zum etwa 50. Mal. Was ich auch noch wollte sagen, dass halt einfach so, ihr seht jetzt im Hintergrund das PUBG-Gameplay, dass halt so Sachen eben mit Gameplay, mit Gamen, mit Hintergrund, solches Zeug. Mal Live-Gaming, mal halt nicht, so wie jetzt so das Gameplay im Hintergrund oder etwas lernen. Halt solche Sachen auf meinem Kanal werden kommen. Und ja, das geht halt mehr darum und glaubt mir, mein Humor kommt ja schon noch. Also das war jetzt ein bisschen mein Vorstellungsvideo gewesen. Zuerst einmal vor der Kamera, ah, sonst ist es bei mir darum immer nur so, wenn ich auf Pornhub streame. Und ja, eventuell streame ich mal, vielleicht bin ich aber eher eben so ein bisschen das Gegenteil, also bin nicht so für Streamen da, mal schauen, ob das etwas mal wird. Ja, ich will es jetzt nicht zu lang machen. Genießt den Abend, ich wünsche euch noch eine hilbe Nacht. Salut!